Der Urquell aller Lebensfreude liegt inmitten der Natur. Von dort sprießen mannigfaltige Blumen, welche in zarten Tänzen ihrer Blüte Ausdruck geben. Blumen sind es nicht allein, die Natur und Mensch beleben. Finden sich auch gewaltige Riesen, deren schwere Wurzeln fest im Erdreich ruhen, deren Körper sich gewaltig dem Firmament emporstrecken und sich in einem grünen Meer ergießen. Ein grüner Teppich legt sich sacht dem wolkenbehangenen Himmel nieder, jenem ab und an Vögel entweichen, welche dem Blau des Himmels neue Frische geben. Was sich am Himmelszelt ereignet, lässt sich auch am Boden erfassen, auf seine ganz eigene Weise. Es kriecht, es fleucht, es krabbelt, es schleicht, es watschelt, es hüpft, es hoppelt, es läuft, es rennt. Verschiedenstes Getier verleiht der Erde ihre Kraft. Der Geist des Belebten agiert im Zusammenspiel mit zahlreichen unbelebten Naturelementen, welche den Tieren als Heim dienen. So bewohnt der kleine Frosch gern alle Art von Teichen, die ihm Schutz und Obdach geben. Die Geister der Natur geben sich in vielerlei Form und Gestalt zu erkennen, verwandeln ihre Umwelt so in ein farbenfrohes Gemälde.